Angedacht zwischen Rhein und Reden. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim. Der Film ist vorbei. Aber ich bin irgendwie noch nicht ganz fertig damit. Deshalb sitze ich hier immer noch zwischen leeren Bechern und Popcornresten und denke nach. Der Trailer, der mich hier ins Kino gelockt hat, der war ganz anders. Explosionen, große Verfolgungsjagden, spannende Musik. Und ich war mir echt sicher, das wird ein richtig großer Film. Aber dann war alles ruhiger, leiser, weniger Action und mehr Fragen. Viele sind tatsächlich schon während des Films aufgestanden und gegangen, weil der Film einfach nicht zu dem gepasst hat, was sie erwartet haben. Damals, vor 2000 Jahren in Jerusalem, da war das so ähnlich. Da hatten die Menschen auch so eine Art Trailer im Kopf. Jesus kommt nach Jerusalem, endlich als Retter. Einer, der aufräumt, der stark ist, der Schluss macht mit den Römern. Die Menge hat richtig gejubelt, hat Palmzweige auf der Straße ausgebreitet. Die Stimmung war richtig gut. Doch die Geschichte entwickelte sich ganz anders. Jesus reitet nicht auf einem Kriegspferd. Er sitzt auf einem Esel. Langsam, friedlich, verwundbar kommt er in die Stadt. Und plötzlich merken viele, das ist nicht die Geschichte, die sie erwartet hatten. Ein Satz von Jesus trifft mich dabei immer wieder. Mein Reich ist nicht von dieser Welt, hat er gesagt. Nein, Jesus erfüllt nicht einfach die Erwartungen. Er zeigt etwas Tieferes. Sein Weg führt nicht zum schnellen Sieg, sein Weg führt ihn zum Kreuz. Und doch beginnt genau dort echte Hoffnung. Vielleicht kennst du das auch. Du hast so eine klare Vorstellung davon, wie Gott handeln sollte, wie schnell er helfen müsste, wie ein gutes Ende aussehen müsste. Doch Jesus, der folgt nicht unserem Trailer. Er erzählt eine größere Geschichte, eine Geschichte von Liebe, von Treue, von einem König, der bleibt. Auch dann, wenn andere den Kinosaal schon längst verlassen haben. Angedacht zwischen Rhein und Reden. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim.